Paul, das ist... Paul, das ist Paul und Paula. Ich bin der neue Parteisecker. Und ich bin Pittiplatsch, der Liebe. Ruf noch zwei von Werkstutz. Und lass mich auch abführen und all die anderen hier! Es sind nur noch Werkstutz übrig, Jus. Geh in den Berg. Geh ohne Waffen. Und hol uns das Fort der großen Bärin. Jetzt bin ich ja die Herrin. Und du bist die Magd. Nichts sonst. Versorg also den Herd und kümmere dich um die Asche. Ich will nicht. Dann musst du sterben. Ich will lieber sterben. Lass noch einmal mein Herz hergeben. Du darfst nicht schreien. Hörst du? Du darfst nicht schreien, sonst kommt das Essen. Das ist ja ein lustiges Feuerzeug. Kannst du mir etwas von dem Geld verschaffen, das du bewachst? Wer bist du? Ich bin der kleine Muck. Ein Maßstab fehlt, an dem sich messen lässt, was gerecht und was ungerecht ist. Es gibt einen sehr einfachen Maßstab. Wir Deutsche haben Recht. Immer. Wir dürfen alles. Aber so, so kann es nicht sein. Ich will das nicht lernen. Warum auch? Ich bin eine Prinzessin. Meine Finger sind zu zart dazu. In meines Vaters Schloss. Brauch dich nicht zu spinnen. So lange Feindschaft zwischen den Stämmen der roten Männer ist, berauben und vernichten uns alle Bleichgesichter. Schon ein Freund? Eine Menge. Schon eine Freundin? Eins, drei, sieben... Es sammelt sich so an. Bravo! Auf Wiedersehen!